Erleben Sie die Ahorn Camp und ich habe einen absoluten, wirklich Comedian fast hier. Er kommt aus dem Rhein-Main-Gebiet, ja, aus der Nähe von Offenbach. Wo kommst du her? Rembrücken heißt das schöne Städtchen, in der Nähe von Offenbach. Nähe von Offenbach. Und du sprichst auch den heimischen Dialekt, oder? Busy babbeln mehr hessisch, jawohl. Ja, und du hörst auch Planet Radio schon mal, oder? Nur. So, nur. Das ist so. Ich fühle mich wieder heim. Siehst du, aus Aschebesch kommt sie, ja? Das ist ja Wahnsinn. Ja, sag ich doch. Ihr habt Fahrzeuge da, die, ich sag mal, cool aussehen, günstig sind. Wir machen einen kurzen Rundgang. Hier ist eine neue Irmscher. Der Irmscher, jawohl, der ist ganz neu auf dem Markt, kommt auch super gut an. Er hat Sonderausstattung. Er hat zum Beispiel, ich sag mal, Leichtmetallfelgen, die haben wir ein bisschen getunt. Es gibt Bodykits hier mit dabei. Genau, diese tiefer gelegt, das sehen Sie schon von außen. Ne? Dann innen hat er neue Bestückung, alles im Gelb gehalten, im schönen Grau. Und er kommt sehr gut an bei der Kunde aktuell, jawohl. Haben wir ein eigenes Video zugemacht, könnt ihr euch angucken. Ja. Die Leute gucken wirklich rein. Jetzt ist ja hier die Farbe Grün eingestellt. Grün ist nicht so schön, oder? Nee, nicht auch. Wenn es gerade mal umschaltest auf Gelb, kannst du es mal gerade machen, ganz kurz, ja, innen drin rein, drehst mal am Farbrad, dass wir das haben. Der Kollege macht alles mit. Ja, so ist er. Das ist so. Die Niederlassung in Offenbach, ihr habt 3 Niederlassungen, eine in Speyer, eine in Mülheim an der Ruhr und eine in Dietzenbach bei Frankfurt am Main. Und du bist auch schon mal in Mülheim, oder? Ab und zu mal, einfach mal gucken, was die anderen machen, da hast du keine Zeit. Doch auch, wenn es die Zeit erlaubt, definitiv. So, jetzt ist immer noch grün. Also die Leute sind aber ganz begeistert von dem Licht, da geht es die ganze Zeit und dann... Achso, die ändern das die ganze Zeit. Ja. Denn es gibt ein neues Steuerungssystem. Ich finde es cool, oder? Absolut, was sie gemacht haben. Also Revotion ist der absolute Hammer, muss man tatsächlich sagen. Auch das Startup mit den Jungs ist top und sehr individuell. Das Revotion, das wertet die Fahrzeuge schon auf, oder? Ja, wenn du das drin hast. Das kommt auch sehr gut an, ist ganz neu im Bestand, ja. So, ist so. Also was Revotion ist, das werden wir gleich mal zeigen. Da sind hier vorne Jungs... unvorstellbar. Er ist, glaube ich, über 2 Meter groß und er hat das mitentwickelt, ist 21 Jahre alt. Das ist sensationell, hat BWL studiert und guck mal, das ist das System und das ist das Tablet. Damit kannst du das ganze Fahrzeug steuern. Ja, absolut. Also man kann von den Farben bis hin zu den Füllständen her, kann man da alles anzeigen lassen, Spannungswerte, also das ist sehr, sehr geil. Sag mal, Ahorn im Jahr 2023, das hat ja nichts mehr mit Ahorn im Jahr 2020 zu tun. Ihr habt euch so krass weiterentwickelt, oder? Ja, definitiv. Hören wir auch von allen Seiten, kommt super gut an, 2023. Inwiefern habt ihr euch stark weiterentwickelt, was würdest du sagen? Es ist alles, ich sag mal, hochwertiger geworden, kundeorientierter, ne? Und das merkst du auch schon vom Material und auch vom Interieur sind wir ein Stückchen weiter. Okay. So, ihr baut auf einem ganz speziellen Fahrzeug aus, dem Renault Master. Und der Renault Master hat natürlich ein unglaubliches Drehmoment. Ihr habt ein Biturbo mit eingebaut. Richtig, ja. Neue Biturbo ist drin, 2,3 Liter. Und der zieht schon ganz schön, jawohl. Ziehen bedeutet, auch die kleine Maschine hat Drehmoment, oder? Hat auch Drehmoment, reicht vollkommen aus, jawohl. Jetzt überleg mal hier, wir haben hier einen Grundpreis von um die 50, glaube ich, ja. Und wie er hier steht, etwas über 60. Richtig. Ihr habt tolle Messepreise mit drin. Ja. Lohnt sich, auf die Messe zu kommen, oder? Auf jeden Fall, bis Sonntag noch. Also da machen Sie einen Schnapper, sofort verfügbar. Was cool ist, ihr habt ein riesen Händlernetz, ganz viele Original-Renault-Partner. Ich kriege aber auch in ganz Europa Service. Ja, überall. In ganz Europa. Renault-Assistance, alles kein Problem. Ja, wer das weiß, also Renault ist ein professioneller Nutzfahrzeughersteller. Leider ist es so, dass natürlich ganz viele Handwerker das fahren. Es gibt es als 3-Seiten-Kipper und so weiter, aber im Campingbereich, da seid ihr fast die Einzigen, die das einsetzen, oder? Ja, da sind wir mit sogar die Einzigen, die Renault Master hier anstellen, ja. Gar nicht so schlimm, oder? Ja, ich finde es super, ja. So, das ist eine Neuigkeit und da wird die Simone gleich mal reingehen, denn sie hat entdeckt, du kannst da drin duschen. Du kannst da drin duschen, jawohl. Und das gab es noch nie, also ich kenne das gar nicht. Simone macht es gleich mal vor. Und mach mal bitte. Das, ja. Ich habe mein Bikini aber leider noch nicht an, da müsste ich mich noch mal schnell umziehen. Ja, ist ja auch kein Wasser drin, dann geh einfach mal kurz rein. Machen wir schon. Denn ich sag mal, das Coole ist, dass so viel Platz drin ist, ist es gedacht, dass man sich im Sitzen duschen kann, aber das langt dem allermeisten, oder? Das langt den meisten, ja. Theoretisch kannst du es auch noch ein bisschen rausziehen und dann hier beim guten Wetter draußen duschen, aber den meisten langt's. So, ich zeig das mal gerade. Du bist jetzt hier drin. Das ist eine wasserfeste Kabine. Das heißt, wenn ich natürlich jetzt hier in den Spalt reinschieße, das soll man nicht. Aber ihr habt das probiert, im Großen und Ganzen funktioniert, oder? Funktioniert einwandfrei, ja. Bitte? Hier ist die Duschbrause und hier habe ich ja noch das Aufstelldach, deswegen kann ich da auch nach oben greifen und das Wasser über mich laufen lassen. Was ich sensationell finde, das habe ich bei Morello extra bezahlt, das ist die italienische Dusche. Ja. Die ist quasi im Preis mit drin, das heißt, du kannst dich dann auch sauber machen unten, das ist alles drum und dran. Sag mal, die Leute, wie kommt der an, die Dusche, haben die Leute das überhaupt gehackt, dass hier eine Dusche drin ist? Die meisten nicht, nee. Die denken, da wäre ein Klo drin, oder? Die denken, es ist ein Klo drin, bis du dann zauberst und dann sagen sie super.
Ihr habt 2 Waschbecken eingebaut, weil ihr gesagt habt, ihr wollt also nicht dort euch die Finger waschen, wo das Gemüse geputzt wird und Richtig, so weiter. Ja? genau, ja. Die meisten Leute sagen, das ist egal, aber in der Praxis wollen die Leute... Das ist nicht so, die wollen immer 2 haben. Das Zahnputzzeug bleibt hängen, Weißt ja, wie es läuft, genau. Mit 2 bist du auf der sicheren Seite, ja. Ich habe mir schon mal die Zähne geputzt, ja. Ich ja. muss mal gerade gucken. Dann, sag mal, das neue Truma Bedienfeld, kriegt ihr das auch noch? Das bekommen wir jetzt auch noch, ja. Ist es optional, wenn man das will? Das ist dann sogar mit im Preis drin, ja. Mit dem Preis mit drin, ist bloß nicht lieferbar im Moment, glaube ich. Das ist das Problem. Das sind die kleinen Vans und ihr sagt, naja, ihr könnt die anbieten, die sind sensationell günstig. Also hier Fahrzeug, hier 54.800, aber die Leute sagen, wenn ich schon 54 ausgebe, dann nehme ich mir doch ein großes Wohnmobil, oder? Teils, also der Trend geht eigentlich auf die kleineren aktuell, ne? Auf die hier? Ja, auf die alltäglichen, ne? Viele verkaufen auch ihr Privatauto, dann nehmen sie nur den, fahren zum Einkaufen oder auch in den Urlaub, ne? Ist natürlich praktisch. Kann ich in Frankfurt damit parken, mit so einem Ding? Auf jeden Fall, ja. Also Frankfurter Flughafen, Parkhaus, 2,20 Meter Einfahrthöhe. Mit dem kein Problem. Kein Problem, ich guck mal gerade. Also 53.300 ist auch eine, guck mal hier, eine schicke Ausstattung, eine Schnirlebank habt ihr eingebaut. Jawohl, haben wir auch drin, jawohl. So, und die ist sensationell, den muss ich dir gleich mal zeigen. Die hat ein eingebautes Gepäckablagesystem hinten. Bei dem kannst du die Zuladung auf 2 Etagen transportieren. Zeig mir das mal bitte. Jetzt weiß er erstmal gar nicht, was ich will. Ich glaube, du kannst das hochklappen, kannst die Bank ein bisschen vormachen und dann hast du eine Etage mehr zum Beladen. Ja, dann muss ich schon mal einen Experten holen. Moment. So, muss einen Experten Hier holen. kann man auch super verschieben mit diesen Airline-Schienen nach vorne und hinten. Mensch, du kennst Airline-Schienen? Ja, jetzt nach dem 100... Krass, ich habe Angst um dich, ja. Du wirst mich verlassen. Ich werde meine eigene Musik drehen. Hallo, ich bin Simone. Das ist so. Sag mal, ist das nicht cool, wie viele Leute wir schon kennengelernt haben, wie cool die drauf sind alle, oder? Absolut. Das ist so der... Ja, aber demnächst, ich wünsche mir ja eigentlich mal, weißt du, ich gebe dir plus minus das und das. Alexander. Ja, ihr wollt was umgebaut haben? Nein, es gibt, also ich weiß nicht, ob das bei der hier geht, du kannst normalerweise bei der Schnirlebank, kannst du eine hochstellen. Ja, so, und dann habe ich euch einen Spezialisten mitgebracht, und zwar unseren Vertriebsleiter. Oh mein Gott, ich kenne dich, Daniel. Guten Tag, hi, alles klar? Und geht's dir gut? Ja, gut, selbst? Also ich habe nur gehört, man kann die Bank so ein bisschen hochklappen. Ja, er sagt ja, er ist aber nicht glücklich gerade. Doch, super. Er hat richtig Lust. Ist noch nicht ganz wach. Dieses Video wird in die Annalen der Firma A&O eingehen, denn wir haben wirklich mit dem lustigsten Mitarbeiter drehen wir gerade, der aber auch ernst kann. Da haben wir gerade wieder umgeschaltet. Ja, selten, aber... Oh, schön. Sag mal, hast du einen Überblick, wie viele Fahrzeuge ihr jemals gebaut habt? Nein, um Gottes Willen. Das sind ja... Zehntausende, oder? Zehntausende, ja. Mhm. So, ihr habt einen tollen Preis bekommen, den habt ihr nicht gekauft. Ihr wart irgendwie, ich glaube, Unternehmer des Jahres seid ihr geworden. Gut, wir haben verschiedene Sachen. Ne? Wir waren einmal, war ich persönlich als im Finale von Entrepreneur of the Year von unserer Firmengeschichte. Und unsere Firma bekommt auch jedes Jahr mehrere Preise. Ah, guck mal, zack. So schnell geht das. Simone, bitteschön, einmal testen. War mir eigentlich klar. Das ist aber auch so, ihr habt ein Wachstum hinbekommen und viele schaffen das nicht. Ja. Das heißt, die Orga nachzurüsten, die Liquidität zu halten. Uns war es wichtig, dass wir ein gesundes Wachstum auch schaffen und dass die Qualität nicht runtergeht, auch vom Kundenservice. Und da sind wir wirklich auch sehr gut mit unserem neuen Kundenzentrum in Speyer. Ich weiß nicht, wart ihr da mal? Habt ihr das mal gesehen? In Speyer war ich, ja. Ja, ich komplett abgefilmt. Im Kundenzentrum habe ich abgefilmt. Der Film kommt noch. Ja. Also wird vorgestellt. Ihr habt da ultra aufgerüstet mit Callcenter, mit Annahme. Ihr habt Seitenwände ausgetauscht und so weiter. Aber ich bin mal echt gespannt auf Dietzenbach. Ja, das ist eine sehr, sehr schöne Niederlassung dort. Ja. Mhm. Okay, klasse. Sag mal, du hättest ja auch eine billigere Bank hier einbauen können. Ja. Wenn es günstiger wäre, die hätten wir dann auch noch gefunden. Warum eine Schnierle? Die funktioniert eben. Hier bei dem Fahrzeug geht es ja vor allem darum, dass wir hier ein sehr automobilistisches Fahrzeug kreieren wollten. Ne? Das heißt, hier das Fahrzeug soll auch der Pkw-Ersatz sein und da soll auch die Qualität von einem Pkw weiter durchgeführt werden und das soll, wie gesagt, automobilistisches Auto sein und da ist es uns auch sehr wichtig, qualitativ hochwertige technische Produkte einzubauen. Die im Alltag aussehen wie Auto und nicht wie Wohnmobil. Genau. Das, was ich krass finde, ist, die Verordnungsqualität ist so, ich meine, du bist ja direkt hier hinter, hier sollte ja nichts dauernd quietschen und klappern und so weiter und so fort. Der Wagen selber ist schon ultra leise und das kennst du von Elektrofahrzeugen. Je leiser das Fahrzeug ist, desto mehr hast du ein Gehör auf einmal für alles, was irgendwie quietscht. Ja, ne? das ist richtig. Ja, die Motoren werden immer leiser. Das ist aber auch, der Möbelbau wird immer besser. Ne? Also wenn du bei uns guckst, die ganzen Scharniere, das sind alles richtige Möbelscharniere, Blumenscharniere und da sollte nichts mehr klappern und nichts mehr quietschen. Ja.
Ich weiß gar nicht, wie ich jetzt schon wieder in dieses Video hier reingerutscht bin. Du wolltest rein. Du hast dich neben mich gestellt, angeboten. Das ist wie beim guten Model. Dann nehme ich dich mit rein. Wenn du dich mal kurz vorstellst, Alexander Reichmann. Ja, Alexander Reichmann ist mein Name. Ich bin der Geschäftsführer von dem ganzen Apparat hier. Macht Spaß und wir haben eine tolle Story hingelegt und die wollen wir auch weiterfahren. Aber wir haben immer noch Spaß daran, das ist ganz wichtig. Ne? Wie du siehst, das Team hat Lust, auch am 3. Messetag. Ich habe vor 2 Jahren das erste Mal bei euch gedreht, du weißt warum. Ganz viele Zuschauer von mir haben mich angeschrieben, haben gesagt, film nochmal Ahorn. Und da habe ich auf der Karte geguckt, dachte mir, mein Gott, das ist wahrscheinlich weit weg. Ihr wart in Speyer, gerade mal Fahrstunden, 1 Stunde 45 weg. Ja. Ihr seid ultra zentral. Ja. Merkt ihr das, oder? Ja, das ist für uns super wichtig. Wir sind natürlich in einem tollen Dreieck. Wir haben Karlsruhe, Heidelberg, Mannheim, sind aber dann auch nah an Frankfurt. Super Autobahnanbindung bei uns in Speyer. Das ist natürlich auch zu Frankreich sind wir in der Nähe. Wir haben eine tolle Position in Speyer und das war uns auch wichtig, strategische Standpunkte weiterhin zu finden, wie eben Frankfurt und auch Mülheim an der Ruhr bei Düsseldorf. Ja. Ich war in Mülheim, da ist es ein bisschen, zumindest als ich da war, stand, ich weiß gar nicht, ein Container oder ein einfaches Haus, da haben die Fahrzeuge dominiert und so weiter. Habt ihr da aufgerüstet in Mülheim? Ja. Wir haben in Mülheim jetzt auf der gleichen Straße auch noch einen zweiten Standort, das ist ja so die Wohnmobilmeile, da sind ja sehr viele Wohnmobilhändler, da ist aber auch eine Platzbegrenzung einfach da, ne? Und dann haben wir einen zweiten Standort aufgemacht, der sich hauptsächlich um Service-Themen auch kümmert. Ne? Okay, also nicht wundern, die schönste Niederlassung ist in Dietzenbach. In Speyer kann man mit Fug und Recht behaupten, die größte Ausstellung, oder? Ja, größte Ausstellung und auch das größte Service Center. Aber unser Vorzeige-Niederlassung ist natürlich Dietzenbach, da musst du mal hin, das ist ein Glaspalast und wirklich hohe Qualität. Da musst du mal vorbeikommen. Ja, du hast doch gesagt, du willst hier nicht arbeiten, der soll erstmal einen Glaspalast bauen, oder? Richtig, ja. So war das doch, oder? Ja, gute Pferde, die kommen nicht von selbst, ne? Komm, wir gehen weiter, dass wir mal hier durchkommen. Großer Rundgang, wir sind dann machen wir weiter. Auf der CMT. Gute Pferde kommen nicht von selbst. Der ist so sensationell. Ja, übel. So, guck mal hier vorne, das ist auch ein Hammer. Ich liebe die kurzen, haben die höchsten Aufrufraten bei mir. Ja. Weil der Grundriss ist doch sensationell. Mit französischem Bett auch nicht schlecht, aber der ist richtig gut. Der ist super. Der ist wirklich genial. Auch hier auf der Messe wird der super gut angenommen. 6 Meter, super schönes Doppelbett hinten und große Alkoven oben. Das ist das Raumgefühl, wenn du hier reingehst, ist so sensationell. Du denkst, es hört gar nicht mehr auf, die Decke, oder? Genau, ja. So, der Alkoven lässt sich hochklappen, haben wir ein eigenes Video zu gemacht, ja. Zusammen mit der Franziska, genau. Franziska Reichmann, ja. Ich wollte gerade sagen Patricia, ich nehme es zurück, ja. Der Franziska, wenn du hier auf den Preis mal guckst, Grundpreis sind 56,6, der hier ist aber richtig schön ausgestattet. Super gute Ausstattung, ne? Ihr habt auch hier ein Messeangebot, oder? Wir haben auch immer Messeangebote, ne? Einfach nur ansprechen. Für jedes Modell haben wir ein gutes Messeangebot aktuell. So, hier vorne. Sagen, ist beliebter so ein Alkoven oder wirklich so ein Hubbett? Oder im Moment tendieren sie wieder viel zu Alkoven, weil viele Familien kaufen. Da ist natürlich ein bisschen einfacher mit den Kindern, ne? Okay. Wie, oh je. Ich stell dich mal kurz vor, du bist? Ich bin Nicole vom Service. Nee, Nicole vom Service, du bist adelig, oder wie? Frau Nicole Emmering vom Service, ja. Ach so, alles klar. Ich dachte, sie wäre Nicole vom Service, ja, aus der alten Dynastie der Service. Nee. Service habt ihr enorm aufgerüstet, ja. Das ist also ein Thema, was ihr extrem ernst nehmt. Du, Service, was bedeutet Service für dich? Wir sind in den Service von den After Sales. Das bedeutet, wir versuchen immer kundenfreundlich zu arbeiten. Wir versuchen immer möglichst kulant zu sein, selbst wenn die Garantie mal abgelehnt werden sollte. Also was kann denn zum Beispiel mal kaputt gehen? Was ist gerne mal kaputt? Es kann immer mal irgendwas kaputt sein. Beispielsweise, keine Ahnung, wir haben jetzt gerade öfter mal, dass die Hubbetten vielleicht aus der Halterung fallen oder sowas. Alles, was eben kaputt geht. Es kann passieren. Es ist oft auch ein Bedienungsfehler. Es ist eine Anleitung dabei, da steht genau drin, wie das Hubbett funktioniert. Gerade beim Thema Hubbett ist es so, dass die Leute das gerne mal missbrauchen. Das kommt schon mal vor, ne? Aber jetzt geben wir die Datenblätter dazu und bis jetzt ist dann nichts mehr passiert. Ja, es gibt nämlich eine einzige Möglichkeit, wie es geht und das hat man gefunden. Das habt ihr auch geändert mittlerweile, muss man auch dazu sagen. Richtig. Das ist so, oft ist in wenigen Fällen passiert was, ja, aber die sind ernst zu nehmen. Also das ist oft... Das ist halt soweit, ne? Ja. Kanada AE, was ist damit? Das ist der Renner. Also in der Vermietung für Vermietpartner sehr, sehr interessant und auch für Privatleute mit einer größeren Familie absolut super. Anzahl der Plätze? 5 Stück. Können auch 5 Stück schlafen, sogar 6, wenn du umbaust. Schöne Einzelbetten. 5 bis 6? Jawohl. Boah, sensationell. Also gerade die Kanada-Serie, ihr habt noch so eine Alaska-Serie, die habt ihr nicht hier? Die haben wir leider nicht mit. Nee, die hat es diesmal nicht geschafft auf die Messe. Achso, ihr hattet auch nur Platzbegrenzt, oder? Richtig, das ist ja immer das Problem. Sonst hätten wir natürlich gerne alles mitgenommen.
Das glaube ich dir. Also kommt in die Ausstellung nach Speyer. Also hier Dietzenbach ist nicht so wichtig. Oder nach Dietzenbach, da steht natürlich alles, ne? Wir haben bessere Cappuccino. Das Goldene Reisemobil 2022, nicht nur ein Reisemobil hat es gepackt, sondern ich glaube sogar Da drehen wir uns gerade mal um. 4 Stück. 4 Stück haben es geschafft. Zweimal der erste, zweimal Silber. So, Autobild, was ist das? Das Autobild ist doch, ja, Renommiert, kennt man. Richtig, jawohl. So, erster hier Van Big City, Kategorie Campervans. Dann der ACT, was ist das? Das ist der ACT 640 mit einem Hubbett zum Schlafen und hinten super tolle Ahorn Camp T steht für T-Teil integriert. Teil integriert. Na, genau. Okay. Jawohl. Die Black Edition, die habt ihr auch gemacht, haben wir sehr auch schon gut an, gefilmt. ja, sieht auch sehr, sehr, sehr cool aus. Und unser Alkoven 690, ne? Unter So. 7 Meter mit Alkoven. Ich hätte da noch eine Frage. Meinst du mich? An mich oder soll ich eine Frage stellen? Ja, Frage stellen bitte. Gibt es den Black Edition nur in Black? Auch von außen. Die Black Edition gibt es nur in Black, ja. So, danke. Tolle Frage. So, ich gucke mal gerade. Die Ahorn 660 Plus. Überleg dir mal eine Frage gleich nochmal. Und dann tritt mir gegen das Schienbein, dann hol ich dich rein. Damit dann heulst du. Meinst du mich oder? Nee, bitte du nicht. Meinst du nicht? Ich zeig mal gerade. Das ist der Karl-Heinz Hahn, der kommt woher? Fragst mich was, wo der Hahn herkommt. Ihr habt über 100 Mitarbeiter mittlerweile. Das heißt, ihr seid stark schön gewachsen. gewachsen. Also Hast du ziemlich das schnell mitbekommen? aufgewachsen, Ich meine, du warst ja dabei, da war das Unternehmen noch kleiner, oder? Da war es schon mittelständig, davor war es ziemlich klein. Und als ich jetzt da bin, in den letzten 2 Jahren sind wir explodiert, ja. Also sind richtig groß geworden. Da darf ich Sie mal ganz kurz was fragen, geht ganz schnell. Ja. Sie waren jetzt gerade in den Ahorn-Fahrzeugen drin. Was finden Sie denn da gut an den Ahorn-Fahrzeugen? Das großzügige Bad. Echt? Jawohl. Sie sind ja jetzt Da sucht man Jahre nach sowas. Ja. Und ich bin eigentlich ein bisschen verwöhnt von amerikanischen Fahrzeugen, die viel, viel mehr Platz haben. Und das sind die ganz wenige Modelle, die so ein großzügiges Bad haben. Ja, hier speziell in dem hier. Ohne oder? Umbau, ja. Nur speziell in dem. Können Sie mir das mal gerade zeigen, das Bad? Einmal ganz kurz? Geht ganz schnell. Bitte? Sie kriegen ihn gleich wieder. Sie kriegen ihn gleich wieder, versprochen. So, kommt gleich wieder rein. Ach, der hat das. Hier bitte. Der hat das Heckbad. Der hat das Heckbad, ja. Mit separater Dusche. Da ist der Boden dann nicht nass, wenn man rauskommt. Ja. Und hat hier einen trockenen Boden am Waschbecken und der Toilette. Ja, schade ist, dass der Kleiderschrank so klein ist, oder? Nee, Sommer braucht man da nicht viel. Nein, wenn dich mal umdrehst. Dreh ich mal um. Mach mal auf. Ja, das ist groß. Ja, der ist groß. Das ist doch sensationell groß, oder? Für ein Reisemobil. Ja. Hier mit 2 Schubladen und allem drum und dran. Ein begehbarer Kleiderschrank. Hier unten kann der Hund ran. Wenn man nicht anständig ist, kommt man da rein. Okay. Jetzt weiß ich auch, das ist das Heckbad, dieses große Raumbad, was du hier meintest, gell? Ja, genau. Okay, prima. Vielen, vielen Dank. Du kommst, woher kommst du? Aus dem Schwäbischen, Biberacher Ecke. Okay, ist es Schwäbische Alb? Nee. Ja. Ja, doch, okay, super. Vielen, vielen Dank. Super. So, ich habe mir eine Frage überlegt. Willst du Bitte, sagen? ja, bitteschön. Was? Alles gut. Und eine andere Frage noch. Ja, bitte. Mit der Sitzverschiebung. Ja. Geht die beliebig bis zum Anschlag? Die geht bis zum Anschlag, die kannst du noch schieben vor und zurück, so wie du es brauchst, ja. Weil wenn man hier eine steile Wand hat, Ja. schlägt man an Ich weiß, mit genau. dem Sitz und Ganz hier aber. nicht. Richtig. Boah, du weißt ja alles. Das war Glore. Nee, stimmt nicht. Ja, Stimmt. Das war Gelore. Was ich total krass finde, ist hier dieser Tisch, der ist ja halbiert. Hier hast du eine Face-to-Face-Sitzgruppe hier in dem drin. Kannst du auch noch mal ausbreiten, ne? Da hast du hier richtig Material zum Abstellen. Sag mal, als du das erste Mal Face-to-Face gehört hast, hast du gewusst, was ist? Ganz ehrlich, nein. Nein. Also Face-to-Face, wenn ihr euch mal beide reinsetzt, ihr könnt euch jetzt verliebt in... Nee, beide bitte. So, beide, Logo. Ihr könnt euch jetzt verliebt in die Augen gucken und es ist wie beim Italiener. Ihr sitzt gegenüber mit dem kleinen Unterschied, dass ihr hier natürlich ein bisschen zu grad war. Das ist gar kein Problem. Doch, Sie sind jetzt mit drauf. Kommen Sie rein, setzen sich dazu. Der erste Eindruck zählt. Und ist das geräumig hier drin? Ist es groß? Okay, alles klar. Sag mal, was machst du denn eigentlich, wenn du jetzt hingehst und jetzt duschen möchtest mit allem drum und dran und du hast dann anschließend, du bist jetzt nass. So, jetzt musst du irgendwie an ein Handtuch rankommen. Wo ist ein Handtuchhalter hier? Da oben. Da draußen in der Ecke, das drin. Okay. Ich habe auch selten so ein großes Bad gesehen, vor allem bei der Fahrzeuglänge oder Breite. Also da hat der Mann schon recht. Ich glaube, da sucht man ziemlich lange. Auch da haben wir ein eigenes Video zugedreht, könnt ihr euch angucken. Also eins der sensationellsten Grundrisse. Wir gehen ja auch noch zu einem anderen Stand morgen.
Wir werden zu Chausson, wenn wir gehen, die auch das Heckbad haben. Und die haben auch sensationelle Grundrisse mit drin und da kann man das gucken. So, ich gehe mal kurz vorbei, dann können Sie reingucken. Und bin dann, ja, sehr, sehr gerne. Sie sind hier der Kundeskönig. Immer. Sag mal, die Grundrisse teilweise erinnern mich stark an Chausson. Und Chausson liebe ich auch, die wirklich die ähnliche Grundrisse haben und so. Ist das so, dass bestimmte Grundrisse, das merkst du richtig, die Leute polarisieren, anfixen? Die musst du einfach herstellen, ja. Also hier, das ist doch genau das, was die Leute wollen. Und dann noch in Verbindung mit dem Hubbett, das ist ja hier drin. Vor 2 Jahren ins Leben gerufen, wie du schon sagst. Alle Kunden wollten genau den Grundriss, jetzt haben wir ihn auch hergestellt. Und Ihr verkauft den noch gut? Verkaufen gut. Also für 2 Personen genial, oder? Überragend, überragend, ja. Ehrlich, der Grund ist super und so wollten sie die Kunden auch haben. Genauso, ja. Hast du einen Hubbettschlüssel dabei? Leider nicht, ne? Nee, ist nicht so schlimm. Also hier ist ein Hubbett drüber, kann man runterfahren. Guckt euch das Video an. Wir haben in Speyer ein eigenes Video gedreht. Kollege ist da, wir sind fast am Ende. Und absolutes Volumenmodell ist natürlich der Canada AD. Auch ein schöner Grundriss mit einer festen Sitzgruppe, auch sehr beliebt und einer riesengroßen Heckgarage. Riesengroß, das heißt, du kannst auch einen Roller reinfahren? Roller, Fahrräder, gar kein Problem. Auflasten unbedingt nötig? Ja gut, der ist für 6 Personen, bei 6 Personen muss man auflasten, bei 4 geht's noch vom Grundriss. Ne? Bei 4 Stück geht's noch, also da ist es. Aber guck mal, die Garage, wenn du mal kurz reinkletterst, sei mal nett. Ja, aber wozu habe ich sie? Richtig. Sie ist Handballerin, muss man dazu sagen. Der Schneidersitz, sie ist kompakt. Du spielst welche Position? Halb und außen. Halb oder außen? Beides. Ah, beides. Sehr schön. Und da ist die Klappe. Also Da nochmal für den Hund. nochmal, ne? Genau, jawohl. So, wir machen Schluss. Wir sind in, wo sind wir hier? Stuttgart? Stuttgart sind wir, jawohl. Du kommst aus Dietzenbach und dein Name? Genau. Christian Wegesser. Ich danke dir so sehr, Überhaupt kein denn Problem. es macht Immer wieder gern, ja. und ich komme euch besuchen in Dietzenbach, okay? Offizielle Einladung. So. Jawohl. Wenn du mit dem abends mal essen gehst, aber stellen Sie, es gibt doch bei euch so ohne Kamera. Appleboy, gibt's? Appleboy geht immer nein, ne? Tschüss euch beiden. Ciao, ciao. Macht's gut.